Hallo. Wieso ist die Liste im Offline? Ah, kommt. So, leerem Stuhl, ohne Biere drin. Der auch nicht nur schlecht ist. Leckt ansatzweise. So, ich gehe einfach wieder auf Skype. Erstmal. Ja. Ich mach mal weiter. Spezielles Programm nicht. Technology recharge. Technology recharge. Units received. Item received. Product received. Das Stream überhaupt noch? Geht doch. Ausschwierig nicht. Aber müssen wir entschuldigen, wenn es noch nicht mehr läuft. Ich weiß es im Moment nicht. Repairing. Product constructed. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Units received. Units received. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Yep. Technology recharge. Units received. Weather update. Storm clearing. Extreme night toxicity detected. Extreme toxicity detected. Auch. Extreme night toxicity detected. Toxic protection. Stabilizing. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Technology recharge. Product constructed. Product constructed. Technology recharge. Weather update. Storm clearing. Toxic protection falling. Technology recharge. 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 Units received. Weather warning. Incoming storm. Units received. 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 Product received. Product received. So. Haben wir jetzt 10, 12, 20, so 2 Stunden. Ich glaube, so langsam schon mal. Gut. Tschüss.